Die sich hier angebotene 5-Zimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die modernisierte Terrassenwohnung befindet sich im Kreis Offenbach. Das Zwei-Etagen-Haus wurde 2013 saniert. Das Objekt verfügt über 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Gästetoilette, eine Einbauküche, einen Keller sowie einen Garagenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 176 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Terrassenwohnung auf 1.950 €. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gerne zur Verfügung.